Ich bin Junior und heute habe ich eine Frage über das Beeilen. Mein Gast in dieser Folge ist Laura. Sie ist eine sehr beschäftigte Geschäftsfrau. Aber zuerst habe ich ein paar coole neue Wörter für dich. Verspätet. Beeilen. Pünktlich. Falle. Laura, warum müssen wir uns oft beeilen? Hallo Junior. Wir beeilen uns, weil wir pünktlich sein möchten. Manchmal sind wir verspätet. Und das ist nicht gut. Wir beeilen uns, weil wir pünktlich sein möchten. Warum ist das nicht gut? Wenn ich mich beeile, falle ich manchmal hin. Ja, beeilen kann kompliziert sein. Aber es ist wichtig, pünktlich zu sein, besonders bei der Arbeit. Aber es ist wichtig, pünktlich zu sein, besonders bei der Arbeit. Mein Papa vergisst immer die Zeit und beeilt sich dann. Vielleicht sollte er einfach keine Uhr tragen. Das ist interessant. Vielleicht sollte er lernen, sich besser zu organisieren. Oder wir sollten alle mehr Zeit haben und einfach langsamer leben. Das klingt nach einem guten Plan, Junior. Wir könnten alle etwas von dir lernen.